Ihr möchtet zu Hause ein köstliches Brot mit euren Liejevi-Tomatren-Überschüssen backen? Na, dann seid ihr hier heute richtig. Ich habe hier in der Schüssel einmal Dinkel-Vollkornmehl, ein helles Weizenmehl und gebe dazu meine selbst hergestellte Hefe. Wie ihr das macht, aber wie ihr auch mit den herkömmlichen Alternativen backt, erfahrt ihr oben rechts unter dem i. Nun füge ich noch ein bisschen Salz hinzu und Wasser und gebe dann meinen Rest der Lievito Madre hinein. Das ist so ein Überschuss in der Größenordnung 130 bis 146 Gramm. Das genaue Rezept mit den Mengenangaben findet ihr aber wie immer unten in der Beschreibung und am Schluss natürlich, dann könnt ihr euch einen Screenshot davon machen und das Ganze gebe ich jetzt hier bei mir in den Mixer. Das Equipment, das ich nutze, wie auch die genauen Rezeptdetails, findet ihr alles immer unten in der Beschreibung. Guckt da am besten zuerst. Ansonsten, wenn doch Fragen sind, bitte gerne einmal schreiben. Ich freue mich riesig darüber, wenn ich euch da helfen kann. Und falls euch dieses Video gefällt und ihr noch mehr leckere Rezepte haben wollt, dann abonniert diesen Kanal hier kostenfrei, gebt mir auch gerne einen Daumen hoch und ich freue mich, hier mit euch auf YouTube wachsen zu können. So, der Teig, ihr seht es, wird hier ordentlich durchgeknetet. Ich gebe ihn jetzt hier in ein Glasgefäß. Ich zeige euch so ein bisschen hier die Konsistenz. So sollte das aussehen. Ein bisschen weich, aber nicht zu weich. Er soll ja anfängerfreundlich sein. Deckel drauf und bei Zimmertemperatur stehen lassen, bis er sich verdoppelt hat. Das dauert normalerweise zwischen 4 bis 6 Stunden, dann sieht er so aus. Ich hatte dann in dem Moment leider keine Zeit und habe den nochmal in so ein kleineres Gefäß umgefüllt und in den Kühlschrank gestellt. Und falls ihr merkt, dass der hier so ein bisschen weicher ist, weil ihr vielleicht doch ein bisschen mehr Lievito Madre hinzugegeben habt, oder auch, weil ihr euch vielleicht verschätzt habt von der Flüssigkeitsmenge oder ihr auch das Vollkorn mit hellem Mehl ersetzt habt, dann könnt ihr hier sowas machen wie Stretch und Fold. Das müsst ihr aber nicht. Das ist jetzt wirklich optional. Dabei befeuchtet ihr eure Hände und streckt den Teig von allen 4 Seiten nach oben und klappt ihn dann auf die gegenüberliegende Seite. Dadurch wird dieser Teig fester und kompakter, lässt sich später einfacher formen und geht auch besser im Ofen nochmal auf. Wie gesagt, das ist kein Muss, aber wenn ihr dazu Lust habt, das auszuprobieren, dann so 2, 3 Mal, wenn der Teig am Aufgehen ist, das noch zwischenschieben. So, ihr seht, das ist total einfach. Immer die Hände nass halten. Einige können auch so ein paar Tropfen Öl vielleicht in das Wasser mit hinzugeben, falls das zu sehr kleben sollte. Aber hier, ihr seht, mit so ein bisschen Wasser klappt das ganz gut. Und ich muss sagen, ich hatte früher vor diesen Teigen immer so ein bisschen Angst. Das hat bei mir nicht geklappt und dann habe ich als allererstes natürlich einen Ciabatta ausprobiert. Aber ihr wachst da rein und macht einfach Stück für Stück, stresst euch nicht, macht alles in Ruhe. Ich gebe jetzt hier ein paar Saaten in mein Gärkörbchen, gebe dann gleich den Teig hinzu. Habt ihr so ein Gärkörbchen nicht? Überhaupt nicht schlimm. Ihr könnt einen Topf oder so ein Sieb nehmen, gebt ein Handtuch hinein, gebt da dann die Saaten oder auch ein bisschen Mehl hinein und gebt dann den Teig dort rein. Ihr müsst auch das Brot nicht länglich formen, so wie ich das jetzt mache. Ihr könnt es natürlich auch rund machen. Aber meine Zuschauer sehen am liebsten längliche Brote und ich muss tatsächlich auch sagen, ich mag die auch sehr gerne. So, ich knipse jetzt hier die Enden ein bisschen zu, gebe es dann hier in mein Gärkörbchen. So, drücke es noch ein bisschen an die Saaten dran, bestreue es hier ein bisschen mit Mehl, das ist aber optional und lasse das Ganze nochmal für eine halbe Stunde bei Zimmertemperatur ruhen, bevor es in den Ofen geht. Ihr könnt es aber auch abdecken und nochmal kurz im Kühlschrank ruhen lassen, wenn ihr zum Beispiel nicht dazu gekommen seid. Dann ab auf eine Backfolie wie bei mir oder auf ein Backpapier. Ja, das sieht doch schon gut aus. Also, hier jetzt nochmal in der Mitte einschneiden und da dürft ihr mutig sein. Es geht natürlich auch mit einem normalen Messer. Einmal hier links und rechts ordentlich einschneiden, damit das Brot nachher richtig schön aufgeht. Ich habe den Backofen vorgeheizt auf 230 Grad Ober- und Unterhitze.
und backe es dann für 35 bis 45 Minuten. Besprühe es, wenn ich es reingeschoben habe, nochmal mit ein bisschen Wasser. Tatsächlich muss ich sagen, ich hatte es einen Tick zu lange drinne. So 35, 40 Minuten wären gut gewesen. Es war ein bisschen mehr drinne, aber dieses Brot ist trotzdem super lecker, ganz weich und fluffig. Und ich bin schon gespannt, wie es euch schmeckt. Schreibt es mir gerne mal in die Kommentare. Und ich habe jetzt natürlich noch ein paar weitere Videos für euch, die ihr euch anschauen könnt. Und ich bin bald wieder zurück. Liebe Grüße, eure Emma.